61 Groß kann ein Volk nur in der Tiefe werden, als wie ein See. Hinrieseln alle Tropfen zu den Tiefen, die Bäche alle rennen, rinnen hin, die Flüsse alle kommen hingeflossen in hingegossener Eintrachtseligkeit. So auch die Völker alle zu dem Stillsten, Tiefsten, Weiblichsten. Weil es sich unten hält, wird's Unterhalt und frohe Kraft und Nahrung vielen Völkern. Stell dich nicht hoch, o Volk, sonst muss dich Neid zernichten. Halt klein, halt tief, so wirst du, bist du groß. O Menschen, Völker, ehret wahre Größe, wehrt wahren Wohl dem Tiefen Mutter Mut. Untertitelung des ZDF für funk, 2017